Die Ehe unseres Propheten sallallahu alaihi wasallam mit Khadidja. Als unser Prophet sallallahu alaihi wasallam 25 Jahre alt war, heiratete er Khadidja. Khadidja war eine der reichen und edlen Frauen Mekkas und war im Handel tätig. Sie war zuvor schon zweimal verheiratet gewesen, wobei beide Ehemänner starben. Aufgrund der Eheschließung unseres Propheten sallallahu alaihi wasallam mit Khadidja fand eine Hochzeit statt und es wurde ein großes Fest veranstaltet. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam verließ das Haus seines Onkels Abu Talib und zog zu seiner Frau Khadidja. Ihr glückliches Familienleben, das auf Liebe, Respekt und der Hingabe basierte, ist seit Jahrhunderten immer noch ein Vorbild für alle Muslime. Der ehrenwerte Prophet war 25 Jahre alt, als er das erste Mal heiratete. Es gibt Überlieferungen, dass Khadidja damals 40 oder 28 Jahre alt war. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam, der nach seiner Heirat keine finanziellen Schwierigkeiten hatte, setzte sein Geschäftsleben als Händler fort. In der Zwischenzeit vergaß er seinen Onkel Abu Talib nicht und nahm dessen damals 5-jährigen Sohn Ali bei sich zur Pflege auf, um seinem Onkel die Last zu erleichtern. Zu dieser Zeit war er Propheten sallallahu alaihi wasallam. Aus dieser gesegneten Ehe gingen 2 Söhne und 4 Töchter, insgesamt 6 Kinder hervor. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam opferte für die Geburt aller seiner Kinder Opfertiere zur Danksagung. Es war offensichtlich, dass er mit diesem Verhalten die geschlechterdiskriminierende Haltung der Araber in der vorislamischen Zeit der Unwissenheit aufheben wollte. Das erste Kind des Propheten sallallahu alaihi wasallam, das aus seiner Ehe mit Khadidja hervorging, war ein Junge. Er bekam den Namen Qasim. In der arabischen Gesellschaft gab es die Tradition, dass der Vater mit dem Namen seines ersten Kindes betitelt wurde. Der Titel unseres Propheten sallallahu alaihi wasallam war nun Abdul Qasim, der Vater von Qasim. Qasim starb im Alter von 2 Jahren. Nach Qasim wurden Zainab, Ruqayya, Kulthum, Fatima und Abdullah geboren. Leider verstarben auch Abdullah, als er noch ein Baby war. Mit Ausnahme von Fatima starben alle Kinder unseres Propheten sallallahu alaihi wasallam in unterschiedlichen Abständen, noch während er lebte. Unser geliebter Prophet beerdigte all seine Kinder eigenhändig. Fatima lebte weitere 6 Monate nach dem Ableben unseres Propheten sallallahu alaihi wasallam. Alle Töchter des Propheten wuchsen während der islamischen Zeit auf, wurden Muslime und wanderten nach Medina aus. Eines der 2 Kinder, die der Prophet sallallahu alaihi wasallam wie sein eigenes Kind liebte und es bei sich aufnahm, war Ali, der Sohn seines Onkels Abu Talib, und das andere war Zaid. Zaid war Khadidjas Sklave. Am Tag ihrer Hochzeit machte sie Zaid unserem Propheten zum Geschenk. Zaid stammte aus einer Adelsfamilie in der Wüste, das als Kind entführt und als Sklave auf dem Markt verkauft wurde. Seine Familie hatte ihn jahrelang gesucht. Zaid war es nicht gelungen, jemanden aus seinem Stamm in Mekka anzutreffen und seiner Familie eine Nachricht zu schicken. Eines Tages, als er dabei war, unserem Propheten sallallahu alaihi wasallam bei seinen Angelegenheiten zu helfen, begegnete er an den Straßen Mekkas jemanden aus seinem Stamm. Aber die Situation war sehr seltsam. Zaid war nicht begeistert von diesem Treffen, obwohl er sich dies schon lange gewünscht hatte. Er hatte keine Lust, zu seiner Familie in die Wüste zurückzukehren. Er ging zu den Männern seines Stammes, trug ihnen ein Gedicht vor und bat sie, es seiner Familie zu übermitteln. Dieses kurze Gedicht wurde seinem Stamm und seiner Familie in der Wüste übertragen, in dem die Verse enthalten waren. Ermüde nicht die Kamele, um mich zu finden, weil ich bei einer Familie bin, deren Abstammung voller Würde ist. Zaids Vater und Onkel waren sehr aufgeregt und machten sich sofort nach den Weg nach Mekka. Sie fanden unseren Propheten sallallahu alaihi wasallam und baten ihn, ihnen Zaid zu verkaufen. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte zu Zaids Vater: Lass ihn entscheiden. Wenn er euch wählt, werde ich ihn gehen lassen, ohne eine Gegenleistung zu verlangen. Aber wenn er sich für mich entscheidet, so bin ich nicht für seine Entscheidung verantwortlich. Dann rief er Zaid zu sich und fragte ihn, ob er diese beiden Männer kenne. Als Zaid sagte, dass einer sein Vater und der andere sein Onkel sei, bat ihn unser ehrenwerter Prophet, seine freie Wahl zu äußern. Nachdem Zaid unserem Propheten sallallahu alaihi wasallam zugehört hatte, gab er ihm eine Antwort, die seinem Vater und seinem Onkel sehr überraschte. Du bist wie eine Mutter und ein Vater für mich. Ich werde niemanden dir vorziehen. Nach diesen Worten Zaids
lud unser Prophet sallallahu alaihi wasallam die dort Anwesenden in die Kaaba ein und rief laut: O diejenigen, die hier sind, bezeugt, dass Zeid mein Sohn ist. Ich bin sein Erbe und er ist mein Erbe. Zaids Familie kehrte erstaunt in die Wüste zurück, aber sie waren nicht betrübt. In den folgenden Jahren sahen sie, zu welchem ansehnlichen Status Zaid unter den Menschen aufgestiegen war, und sie waren zufrieden damit. Zaid setzte sein Leben als junger Mann fort, der dem ehrenwerten Propheten in jeder Phase seines Lebens am nächsten stand und der glücklich und geehrt war, ihm zu dienen.